Als ich ein Kind war, ein Dreikäsehoch, redete ich große Töne. Um wie ein Mann zu sein, sagte ich, ich weiß, ich weiß, ich weiß, das war der Letzt, das war der Beginn. Aber später, ich war schon 18, immerhin, später sagte ich, ich weiß, so ist es diesmal, weil es alles schön geregelt ist, damit ich nicht zurückmassen und die Welt betrachte, wo ich ein Jahr noch ein paar Jährchen verbracht habe. Heute weiß ich nicht, immer noch nicht, wie sie sich dreht. Als ich 25 war, wusste ich alles. Von der Liebe, von den Rosen, vom Leben, vom Geld, jawohl, von der Liebe. Ich hatte schon alles angestellt. Und ich hatte mich zum Glück nicht, wie meine Kameraden, restlos verausgabt. Ich konnte noch lernen, dazulernen, mitten im Leben. Was ich lernte, lässt sich in drei, vier Worten sagen. Der Tag, an dem jemand dich liebt, ist sehr schön. Ich kann es nicht besser sagen. Er ist sehr schön. Ich stehe im Herbst meines Lebens und sehe als Ziel meines Strebens. Vergiss den Abend voller Leid, vergiss nie den Morgen voller Zärtlichkeit. In meiner Jugend war ich immer geneigt zu sagen, ich weiß. Nur je mehr ich suchte, umso seltener sagte ich, ich weiß. Sechzig Mal schon hat meine Uhr geschlagen. Ich stehe immer noch am Fenster und suche die Antwort auf so viele Fragen. Nun weiß ich es. Ich weiß, dass man niemals alles weiß vom Leben, von der Liebe, vom Geld, von den Freunden und den Ruhmchen. Man weiß nichts. Das ist alles, was ich weiß. Aber das, das weiß ich. Das ist alles, was ich weiß.